Wie das Unglück fährt, Heiligessurchtartig. Offe nicht auf meine Gnario und vage es nicht zu pflegen. Fürchtest du dich, Arigia? Ich fürchte nichts und niemanden mit ihm verbunden. Du hast lange regiert. Doch danach ließen geliegend der Könige undurchtorten. Mit Glück muss deine Feinde verspüren, wenn du ihr selbst den Sieg zugestehst. Wie dies geschieht, zerschmetter mich der Blitz! Eindraths Handel darf nicht verborgen bleiben. Aus meinen Augen, Eindrath! Ich weiß, ihr lebt ihn ohne. Ich habe eine Leidenschaft gestanden, die ihn beschimpft. Es ist nur recht, dass ich ihm die Wahrheit offenbar hält. Unter der Erde, in der ewige Dunkelheit, versunken im Tod. Oh, Zeus! Erschüttere die Erde, spalte die Berge! Rege einen Vater der Verratung ohne! Kein Gott wird meine Seele heilen! Kein Gott! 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 Kein Gott!